Handykameras werden immer besser und ihre Aufnahmen sind zum Teil kaum noch von denen richtiger Filmkameras zu unterscheiden. Um mit deinem Smartphone Videos in einem filmreifen Look zu kreieren, solltest du ein paar wichtige Regeln kennen und wissen, wie du diese mit deinem Handy umsetzen kannst. Beides erfährst du natürlich in diesem Video, in dem ich dir zeigen möchte, wie professionell Filmen mit dem Smartphone klappen kann. Herzlich willkommen bei MindNet, dem Kanal für alle, die mit Videos mehr erreichen wollen. Wer mich noch nicht kennt, mein Name ist Alexander Lorenz, ich bin Filmemacher und Gründer der Videoagentur MindNet. Auf unserem Kanal bekommst du regelmäßig Tipps zum Thema Filmproduktion und Videomarketing. Die Qualität von Smartphone-Kameras hat sich in den letzten Jahren erheblich verbessert. Die gestiegene Leistungsfähigkeit der Prozessoren und die erhöhte Speicherkapazität ermöglichen zudem anspruchsvolle Videobearbeitung, was Handys zu einer vielseitigen Option in der Videoproduktion macht. Heutzutage besitzen aktuelle Handykameras bereits mehrere Objektive, eine hohe Sensorauflösung und Funktionen wie optisches Zoomen und Bildstabilisierung sind möglich. Überleg dir, bevor du mit dem Drehen beginnst, auf welcher Plattform dein Video präsentiert werden soll. Für ein kurzes Video, das als Instagram Reel, TikTok oder YouTube Short veröffentlicht werden soll, empfiehlt es sich, im Hochformat aufzunehmen. Aber das ist nicht für jede Art von Video das Beste. Wenn du zum Beispiel Videos für Präsentationen, fürs Intranet, für Messen oder für YouTube aufnehmen willst, ist häufig das Querformat viel sinnvoller. So vermeidest du unnötigen Aufwand im Schnitt und es sieht einfach besser aus, wenn das Aufnahmeformat zum Ausgabeformat passt. Ein Handy ist natürlich keine Filmkamera. Und während die automatischen Belichtungseinstellungen immer besser werden, sind die Möglichkeiten der manuellen Kameraeinstellung stark begrenzt. Außerdem unterscheidet sich die Bedienung je nach Hersteller deines Smartphones zum Teil stark. Mit einem iPhone zum Beispiel kannst du die Helligkeit und Schärfe fixieren, indem du mit dem Finger länger auf eine Stelle drückst, die fixiert werden soll. Das Handy vibriert dann kurz als Signal und es kommt eine Meldung, die sagt, dass die AF-AE-Sperre aktiviert ist. AF steht für Autofokus, AE für Auto Exposure, also automatische Belichtung. Wenn du dich wirklich mit manueller Belichtung auf deinem Handy beschäftigen möchtest, hast du auch Möglichkeiten dazu. Es gibt ein großes Angebot professioneller Kamera-Apps, die du dir installieren kannst und mit denen du dann Einstellungen wie die Belichtungszeit, Blende, ISO-Zahl und so weiter vornehmen kannst, eben ganz manuell. Handyaufnahmen werden häufig spontan gemacht. Und auch wenn du deinen Dreh im Voraus planst, willst du sicherlich nicht viel Technik wie Lampen, Stative und so weiter mit dir rumschleppen. Wenn du dich für gesetztes Licht und für künstliche Beleuchtung deiner Videos und Filme interessierst, schau dich mal auf unserem Kanal um. Wir haben verschiedene Videos dazu, in denen du erfahren kannst, wie du zum Beispiel in unterschiedlichen Situationen wie Interviews oder Außenaufnahmen deine Szenen beleuchten kannst und welche Technik du dafür brauchst. Für spontane Smartphone-Aufnahmen würde ich dir vor allem raten, darauf zu achten, wie du mit dem vorhandenen Licht gut umgehen und arbeiten kannst. Manchmal sind es schon ganz einfache Dinge, die die Qualität deiner Bilder deutlich verbessern können. Achte zum Beispiel darauf, dass das Licht von vorne auf das Objekt oder auf die Person fällt, die du filmen willst. Stell dich zum Beispiel mit dem Rücken zu einer Lichtquelle, sodass die Person oder das Objekt, das du filmen willst, von vorne beleuchtet wird. Das kann dann zum Beispiel ein Fenster sein oder künstliches Licht im Außenbereich. Ein schlecht gemachtes Smartphone-Video erkennt man schnell am schlechten Ton. Je nachdem, wie du filmen willst, bekommen hier unterschiedliche externe Lösungen auch in Frage. Wenn du dich selber aufnimmst oder die Person, die du filmst, sehr nah, also in etwa 1 Meter vor der Kamera steht, reicht es in der Regel aus, ein Aufsatzmikrofon am Smartphone zu befestigen und das Audiosignal über einen Adapter direkt mit dem Video im Smartphone aufzunehmen. Steht die sprechende Person etwas weiter entfernt von der Kamera, kannst du zum Beispiel ein sogenanntes Lavalier-Mikrofon benutzen, das du am Revers der Person befestigen kannst. Das geht dann entweder direkt über ein Kabel in das Smartphone oder über eine Funkstrecke. Bei Außendrehs solltest du übrigens darauf achten, ein Windfell über dein Mikrofon zu ziehen, das du als externes Zubehörteil kaufen kannst, um so Windgeräusche zu vermeiden. Wenn du über keine externe Hardware verfügst und trotzdem gute Sprachaufnahmen mit deinem Handy machen willst, solltest du auf jeden Fall darauf achten, möglichst nah an die Tonquelle heranzukommen und an einem ruhigen Ort ohne Störgeräusche aufzunehmen. Wenn du mit dem Handy filmst und dich dabei bewegst, wird dir schnell auffallen, dass die Aufnahmen zum Teil extrem wackelig sein können.
Die automatische Bildstabilisierung, die viele Hersteller mittlerweile anbieten, ist nicht umsonst eines der Features, mit denen häufig Werbung gemacht wird. Das Problem bei Smartphones liegt einfach daran, dass sie vergleichsweise klein sind und damit nicht so gut in der Hand liegen wie zum Beispiel größere Filmkameras. Es gibt auch keine optische Stabilisierung im Objektiv und noch nicht mal einen seitlichen Griff, mit dem du das Smartphone gut halten könntest. Die integrierte Bildstabilisierung wird aber immer besser. Wenn du dein Handy ruhig in der Hand hältst und versuchst wenig und wenn dann nur sanfte Bewegungen damit zu machen, solltest du in der Regel schon annehmbare Ergebnisse erzielen können. Es gibt aber auch einiges an externem Zubehör, das dir dabei helfen kann. Ein ganz einfaches Beispiel ist eine mechanische Smartphone-Halterung, in die du das Handy einsetzen kannst. Das macht es nicht nur leichter, das Smartphone ruhig zu führen, sondern es bietet dir zusätzlich auch die Möglichkeit, das Handy auf einem Stativ zu befestigen. Wenn du deutlich mehr mit Handyvideos arbeiten willst, solltest du auch über die Anschaffung eines Handy-Gimbals nachdenken. Ein Gimbal ist ein elektronisches Gerät, das mit Sensoren und Motoren dafür sorgt, dass deine Kamera immer gerade ausgerichtet bleibt. Fast noch wichtiger als die Kamera-Apps, die ich dir vorhin schon vorgestellt habe, ist eine Software für den Schnitt deiner Videos, die du auf dem Handy gedreht hast. Die Auswahl ist extrem groß. Von Apps der Plattform selber bis hin zu bezahlten Apps und solchen, die über ein eigenes Ökosystem verfügen, wie zum Beispiel Apples iMovie, das es dann einerseits zwar nur auf Apple-Geräten gibt, bei dem du aber andererseits später in der Profi-Schnittsoftware Final Cut am Computer weiterarbeiten kannst. Probier dich also am besten mal durch. Als ersten Ansatz habe ich dir in der Videobeschreibung ein paar Vertreter für Android und iOS verlinkt. Smartphones und Tablets werden immer besser darin, Videos aufzuzeichnen. Besonders für Social-Media-Veröffentlichung reicht die Qualität oft aus und hat sogar einen eigenen Look, der besonders authentisch wirkt. Wenn du jetzt gleich loslegen willst, achte darauf, dass dein Akku vollgeladen ist, dass du genug Speicher frei hast und dass deine Linse sauber ist. Wenn du in Zukunft mehr über Videoproduktion mit dem Smartphone erfahren willst, lass uns einen Kommentar da, was dich hier besonders interessieren würde. Und über ein Like und ein Abo würden wir uns natürlich auch freuen. In diesem Video habe ich versucht, dir ein paar der Basics über das Filmen mit dem Smartphone näher zu bringen. Wenn du jetzt Lust hast auf das nächste Level, dann sind sicherlich Videoübergänge, sogenannte Transitions, super interessant für dich. Mit cleveren Kamerabewegungen und ganz einfachen Schnitttechniken kannst du coole und überraschende Verbindungen zwischen Szenen kreieren. Wie das geht, warum du dafür keine besondere Technik brauchst und wie du das sogar mit deinem Smartphone ganz leicht bewerkstelligen kannst, erfährst du auf unserem Kanal. In diesem Sinne, vielen Dank fürs Zuschauen und bis zum nächsten Mal bei MindNet. Mit Videos mehr erreichen.